Ein Wasserdampfkamin kombiniert Wasser und Strom, um einen Flammeneffekt ohne Brandgefahr zu erzeugen. Die Flammeneffekte werden durch Wasserdampf und Lichter erzeugt, die in Kombination ein realistisches Flammenbild erzeugen. Der Wasserdampf entsteht durch Vibrationen in einem sogenannten Vernebler. Der Vernebler muss alle 6 bis 12 Monate ausgetauscht werden, je nachdem wie oft der Kamin verwendet wird. Der Preis für einen neuen Vernebler beträgt etwa 49 € oder 59 €, kann aber je nach Kamin variieren. Die Wasserdampfkamine gibt es in verschiedenen Modellen und von verschiedenen Marken, wobei die bekanntesten Marken Dimplex, Optimist und Safretti Magicfire sind. Die Modelle variieren wie folgt: freistehende Modelle, die keine Installation erfordern, Wandkamine, die an der Wand montiert werden müssen, Brenner- und Einbaumodelle, die in eine Wand oder in eine maßgeschneiderte Lösung eingebaut werden müssen, freistehende Einsätze, mit denen ein bestehender offener Kamin in einen Wasserdampfkamin umgewandelt werden kann. Nein, die Flammenwirkung eines Wasserdampfkamins gibt keine Wärme ab. Die Flammen sind nicht heiß und Sie können sie daher berühren, ohne sich zu verbrennen. Einige Modelle verfügen über eine eingebaute elektrische Heizung, die unabhängig von den Flammeneffekten ein- und ausgeschaltet werden kann. Sie liefern normalerweise eine Heizwirkung von etwa 750 Watt bis 1500 Watt. Standardmäßig verfügen die meisten Wasserdampfkamine über einen Wassertank, da mit Wasser nachgefüllt werden muss. Jede Nachfüllung reicht aus, um je nach Flammenstärke ca. 8 Stunden lang Flammeneffekte zu erzeugen. Einige Einbau- und Brennermodelle haben die Möglichkeit, direkt an das Leistungswasser angeschlossen zu werden. Bei dieser Art der Installation zieht der Wasserdampfkamin bei Bedarf Wasser aus dem Anschluss. Sie müssen den Kamin daher nie manuell mit Wasser nachfüllen. Wasserdampfkamine sind nur für den Innenbereich hergestellt. Die Elektronik im Kamin ist nicht für Außenbedingungen geeignet. Außerdem stören Wind die Flammeneffekte, daher sollte der Kamin idealerweise an einem Ort installiert werden, an dem er keiner Zugluft ausgesetzt ist.